Wenn jemand für Kreislaufwirtschaft steht, wenn jemand für regenerative Landwirtschaft steht, dann ist es Demeter. Also es ist immer darum gegangen, was tust du als Landwirt, damit du davon leben kannst. Ich bin ja in einer Schaffungsphase und etwas am Aufbauen und da braucht man halt einen Umsatz, etwas, wo sich was bewegt. Gell? Und Urlaub am Bauernhof ist sicher ein Werterhalter meiner Landwirtschaft. Die klassischen Urlaub-am-Bauernhof-Gäste, diese Familien, die interessiert es. Ja, sie lernen ja auch viel, wenn sie kommen, gell? Die Leute, wo interessiert sind, finden immer den Zugang zu diesem Wissen. Und die nehme ich dann auch mit. Es ist eher das, dass die Leute lernen, sich das richtige Wissen für sich selber zu nehmen und es dann umzusetzen. Weil letztendlich fehlt's ja immer an der Umsetzung und nicht an dem, dass genug Wissen da war. Sicher spielt auch Work-Life-Balance, ist jetzt so ein modernes Thema. Ich persönlich halt nix davon, weil wenn du das Richtige in deinem Leben gefunden hast, dann tust du eigentlich alles gerne, egal ob das mit Arbeit verbunden ist oder nicht. Gell? Ja, das sind halt also so Trendgeschichten, mei. Und eine gute Lehrerin sagt immer, die Zeit prüft die Impulse. Man wird nachher sehen, was sich bewährt, gell? Du brauchst ja in der Vermarktung immer ein gescheites Urprodukt, gell? Sonst bist du ja nichts anderes als Händler. Der Bauer, von dem, wo ich den Mist krieg, der kriegt dann von mir Futter, gell? Und dann ist schon wieder ein Ausgleich in der Natur passiert. Ich mein, wir wissen ja eigentlich gar nicht, was das alles für Konsequenzen hat, wenn wir von irgendwo immer unser Zeug herholen und das eigene gar nicht mehr nutzen. Und heutzutage gibt's das in dieser Form und Ganzheit eigentlich nimmer. Das heißt, der Mensch ist aus der Natur rausgefallen, gell, und fühlt sich davon getrennt. Wenn ich sage, eine natürliche Anbindung und ein Verständnis für eine Ganzheit und auch für einen Kosmos, heißt, dass man auch spirituell ist. Nachher sieht man eigentlich das Göttliche in einem auch. Wenn man sieht, man ist eine Entsprechung aus dem Ganzen und ein Teil von allem, nachher behandelt man die Erde nicht so, als wie wenn sie Dreck war, gell? Nachher ist man integriert, gell? Das ist ja genau das, wo so wichtig ist, dass wir uns vernetzen, ja? Sei es jetzt ein Bio-Aussteherbetrieb oder Demeter-Betrieb oder Urlaub am Bauernhof, das ist, man will ja, alle wollen ja das, was sich entwickelt und weitergeht, ja. Das ist eine tolle Sache, gell? Weil die Leute, wo kommen, gehen immer reich heim.